zu einer Partie, die normalerweise sehr viel Spannung bringen müsste. Das liegt ganz einfach an der Tabellensituation, denn beide Clubs sind leistungsmäßig ganz dicht beieinander. Völlig richtig, Tom. Und heute geht's eventuell schon darum, wer sich dann etwas absetzen kann, vielleicht so ein bisschen oben ranrückt. Und beide Mannschaften wissen natürlich auch, was für eine Bedeutung diese Partie hat und wollen unbedingt drei Punkte einfahren. Wie er dem Gegner da den Ball abluchst, mein lieber Mann. Klasse Ball in die Spitze. Ja, der Ball war nicht nur lang, sondern auch genau gespielt. Ja, das ist schon klasse, wie der Verteidiger da hinten steht. Ja, da spielt er den Ball weit nach vorne, findet seinen Mitspieler. Ja, das sah gefährlich aus, wie er da in den Zweikampf geht. Klare Sache, Freistoß. Ja, da hat er sich vielleicht selbst gewundert über diese Distanz, aber ist gut gegangen. Und der Ball. Und jetzt muss er schießen. Achtung, jetzt brennt's. Und der Ball ist drin. Ja, das ist Weltklasse-Fußball. Was für ein Tor. Super, wie er den Ball verwandelt hat. Der Torhüter ohne jede Chance. 14 Minuten sind gespielt und es steht 1:0. Tja, und das können auf diese Entfernung gesehen nicht allzu viele. Großartiges Zuspiel. Ja, der musste hier querspielen. Aber der Abwehrspieler rechtzeitig zur Stelle. Präzise gespielt. Ah, klasse Aktion. Ein anderer Torhüter hätte den Ball vielleicht nur abtropfen lassen. Er nicht. Tolle Parade. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Und er spielt den Ball nicht nur lang, sondern auch exakt und präzise. Ein Tackling wie aus dem Fußballlehrbuch. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Zieh ab, Junge. Da hat er geahnt, wohin der Ball kommen würde, und bringt die Fingerspitzen noch an den Ball. Ja, schönes, langes Zuspiel. Ja, gucken Sie mal, das war ein Kopfball wie aus dem Lehrbuch. und was für eine Parade. Ja, was macht denn der Stürmer mit dieser Chance? Aber Kompliment, der Torhüter hat toll aufgepasst. Sauberes Kopfballspiel. Super gemacht. Weltklasse vom Schlussmann. Stark gehalten vom Torhüter in dieser Szene. Das war nicht leicht für ihn. Oh, schwacher Eckball, das kann er besser. Der Torwart ohne Problem. Das war ein richtiger Zuckerpass. Oh, das könnte jetzt ganz gefährlich werden, wenn er jetzt nur noch die Nerven behält, eine gute Flanke schlägt. Oh, per Kopf, warum nicht? So, Schiedsrichter pfeift die erste Hälfte ab. Spielstand 1:0. Ja, wenn sie so weitermachen in den zweiten 45 Minuten, wird sich hier nicht mehr viel ändern an dem Ausgang. Da wird nicht mehr viel passieren. So, hinein in den zweiten Durchgang. Wir freuen uns nach wie vor auf guten und attraktiven Fußball. Ja, da hat er den Braten gerochen. Und er hat das Auge, um solche Bälle spielen zu können. Schöner Pass. Und das nennt man diszipliniertes Abwehrverhalten. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Der Schiedsrichter entscheidet auf Freistoß. Das ist eine ganz gefährliche Position jetzt. Ja, wie er den hält, das schafft nicht jeder. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Ja, und wie er den Ball da weiterleitet, sofort, das sieht schon gut aus. Ja, das ist schon klasse. Kombinationsfußball. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Also ein bisschen mehr hatten sich die Fans in dieser Situation schon erhofft. Ja, warum? Ja, und das ist doch die Erlösung für die Zuschauer hier, dass jetzt dieses Tor gefallen ist. Unglaublich. Erstklassig, ein fantastisches Tor. Und wenn Sie mich fragen, wer wird hier gewinnen? Ich weiß es nicht. Wir haben jetzt erstmal das Ausgleichstor. Ein wunderbarer Pass. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Kommt ganz sicher an, der Ball, und das bei der Entfernung. Ja, sie machen hinten die Räume ganz eng. Oh, Latte! Die hat gerettet. Mann, das war eine gute Gelegenheit. Erste Auswechslung des Trainers in dieser Begegnung. Ein langes Zuspiel hier, klasse. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. So, jetzt muss er aber vorsichtig sein, denn das gibt jetzt die gelbe Karte. Tja, eine weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Super, die Fans gleich mit dem Beifall da. Ja, so schlecht sah das von hier oben gar nicht aus, aber der Ball, das haben Sie gesehen, der geht dann doch relativ deutlich vorbei. Und es gibt die erste Auswechslung des Trainers in dieser Partie überhaupt. Gut gemacht. So, jetzt eine gute Flanke und dann wird's ganz eng für die hinten drin. Oh, ein brutales Foul. Ich weiß nicht, warum der Schiedsrichter das nicht geahndet hat. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld, damit der zweite Wechsel heute. Ja, da geht er energisch in den Zweikampf, aber alles sauber, alles in Ordnung. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeige ich da eine Karte oder nicht? Ja, für mich besteht da kein Zweifel, für den Schiedsrichter auch nicht. Also, gelbe Karte. Also, wenn das so weitergeht mit den gelben Karten, ich weiß nicht, ob das bis zum Ende nicht vielleicht sogar noch eine rote Karte gibt. Ja, steht mindestens eine Auswechslung bevor, ist von hier oben leicht zu erkennen. Die Reservisten machen sich warm jenseits der Seitenauslinie. Toller Freistoß und Tor! Wunderbar, einfach wunderbar, ein wunderschönes Tor. Und da zahlt sich's halt manchmal aus, ein bisschen länger auf dem Trainingsplatz zu bleiben und Freistöße zu üben. So, mindestens eine Auswechslung steht bevor. Das scheint so gut wie festzustehen, denn wir sehen, die Spieler machen sich da am Spielfeldrand doch schon intensiv warm, bereiten sich auf einen Einsatz vor. Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Den Ball hat er nicht berührt, den Gegenspieler dafür umso mehr, also Freistoß. Da kann sich der Spieler beim Schiedsrichter bedanken, dass er für diese Aktion keine Karte sieht. Und zum dritten Mal wechselt er aus, der Trainer, und damit ist das Kontingent erschöpft. Und so viele Spielunterbrechungen gab's nicht. Es wird. Jetzt schauen Sie mal, wie leicht das aussieht bei einem so hervorragenden Torhüter. Toll abgefangen. Ja, das war ja eine ganz souveräne, eine sichere Vorstellung. Verdientermaßen geht diese Mannschaft deswegen als Sieger aus der Partie hervor.